Ich zeige dir in diesem Video Tipps und Tricks, die du wissen solltest, wenn du in Enshrouded bauen und dekorieren möchtest. Ich erkläre dir unter anderem, wie so eine Resource World funktioniert, dass du quasi einen Kreativmodus in Enshrouded hast. Dann zeige ich dir, wie man 360 Grad um Objekte rumgehen kann, um zu gucken, ob sie wirklich platziert sind und vieles, vieles mehr. Also schnacken wir nicht lang rum und starten direkt rein. Viel Spaß mit dem Video. Okay, also wir sind hier im Bekleidungsladen und wir wollten gerade in der Sekunde einen ersten Dekorationstipp aufnehmen. Und zwar geht es bei dem Dekorationstipp darum, diese Stoffbündel auf Dekoration zu platzieren. Wenn man zum Beispiel Handtücher braucht oder wenn man zum Beispiel, so wie jetzt hier in einem Bekleidungsladen, halt sowas imitieren möchte, dann könnt ihr einfach einmal hier diese Ressourcenbündel nehmen und die euch beliebig irgendwo platzieren. Ich mache jetzt mal ein Beispiel einfach hier. Dann nehmt ihr euch eine Waffe und dann schießt ihr auf dieses Bündel. Und das macht ihr so lange, bis dieses Bündel rauskommt. Und jetzt kann es natürlich sein, dass es so wie jetzt ist, dass es runterfällt. Das ist dann natürlich ungeschickt, weil ihr wollt ja vielleicht, dass es eigentlich auf dem Tresen liegen bleibt. Dann baut ihr euch einfach eine Wand. Geht optional natürlich auch noch mit Seitenwänden. Also wenn ihr jetzt ganz genau wollt, dass es an der Stelle liegen bleibt, dann könnt ihr es auch noch mit Seitenwänden verkleiden. Und dann nehmt ihr euren Zauberstab und schießt wieder drauf. Und dann habt ihr euer Stoffbündel, was es so im Spiel nicht zu platzieren gibt, an dem Platz, an dem ihr ihn gerne haben möchtet. Und damit kommen wir zum nächsten Deko-Tipp quasi, wenn du so willst, beziehungsweise zum Bautipp. Es gibt die Möglichkeit, dass du dir halt nicht alles hart erfarmen und erquesten musst, wenn du sagst, ich will lieber bauen und ich habe keine Lust, 100.000 Stunden damit zu verbringen, irgendwelche Baublöcke zu farmen. Versteht mich nicht falsch, das gehört zum Spiel dazu, aber es gibt Leute, die halt auch einfach aus Real Life und Entspannungsgründen es nicht machen möchten. Sie wollen einfach nur ein schönes Gebäude bauen und ganz entspannt vor sich hin basteln. Und da das Spiel aktuell noch keinen Kreativmodus hat, gibt es dafür eine Lösung. Die Lösung sieht so aus. Resource Worlds, so nennt sich das. Da gibt es verschiedene. Einmal hier von den Game Chillern und dann gibt es noch das Shroud Depot. Ich nehme jetzt einfach mal die, wo am wenigsten drauf ist. Und unten in die Beschreibung packe ich einfach mal die IP-Adressen. Und dann könnt ihr das hier ohne Passwort betreten. Ach so, ja, da ist noch eine Sache, die resetten sich immer zur halben bzw. zur vollen Stunde. Wir machen das dann gleich nochmal. So sieht so eine Resource World aus. Ihr müsst euch das so vorstellen. Hier in dem Fall hier jetzt sind es die Game Chiller. Warte mal, kann ich hier hochgehen und euch das zeigen? Die haben ihren Namen ganz dick hier oben drüber getackert. Ich lasse euch das mal kurz auch hier so eingeblendet stehen. So. Die haben einen Server erschaffen und haben das ganze Material rangeschafft. Wie sie das explizit gemacht haben, ob sie das jetzt alles gefarmt haben, ob sie es kopiert haben, ob sie es von anderen Servern rangetragen haben. However, aber sie haben einen Server erstellt. Ich kann ja mal hier drüber fliegen. Auf diesem Server gibt es alles. Und ich meine wirklich alles, was dieses Spiel hergibt. Jeder Baublock, jeder Dachblock. Immer wenn ein Update kommt mit neuem Material, dann setzen die sich hin und bauen dieses Teil um. Das machen sie schon seit sehr vielen Patches so. Und jedes Mal kommt dann das neue Material dazu. Und ihr könntet hier einfach alles nehmen, was ihr möchtet. Stellt euch das vor wie ein riesiges schwedisches Möbelhaus, nur dass ihr nicht bezahlen müsst. Wie funktioniert das Ganze? Die haben das Ding einmal voll gemacht. Und dieses Serverspielstand resettet sich alle halbe Stunde oder alle Stunde, je nachdem wie die Dinger eingestellt sind, wieder auf den Urzustand. Da Enshrouded so funktioniert, dass du einfach hingehen kannst, dir sagen kannst, oh, das ist ja eine coole Waffe, die würde ich gerne haben, dann nimmst du dir die hier raus. Du kannst auch einfach dir alles rausnehmen. Vollkommen egal. In einer halben Stunde resettet sich der Server und dann ist alles wieder da. Und der nächste kann es sich nehmen. Jetzt gibt es natürlich gerade, wenn neue Updates sind und so, da riesige Andränge drauf. Und dann wurde hier zum Beispiel auch temporär, wurden einfach 3-mal der gleiche Server, jeweils mit einer anderen IP-Adresse, wurde dann quasi eröffnet zum Beispiel. Um dem Andrang quasi gerecht zu werden. Könnt ihr die Sachen in die Kiste packen und dann nehmt ihr die mit auf euren Spielstand, ladet den Rucksack da wieder aus
Und dann könnt ihr wiederkommen und das wieder alles machen. Die haben die NPCs hier auch rumstehen, das heißt, ihr könnt euch die Sachen auch einfach selber herstellen. Wenn jetzt zum Beispiel die Kiste schon leer ist oder so, dann könnt ihr einfach zum NPC gehen und euch das herstellen. Ich suche noch die NPCs. Was ist das denn hier? Das ist neu, oder? Die Kugel da mit dem... Ach da, guck mal. Es steht dran, ne? Auch. Wenn ihr euch fragt, wo ist es, einfach nur lesen. Und man kann dann hier hingehen und sagen, hallo du, gib mir alles, was du hast. So, und sie haben halt die Materialien alle in Masse vorrätig. Und hier könnt ihr einfach draufhüpfen. Einfach for free. Raufhüpfen, shoppen, nicht bezahlen, gehen. So, ein Bautipp, den ich noch mit im Gepäck habe, ist folgender. Und zwar kann man sich aus diesen Sargdeckeln Wendeltreppen bauen. Wenn man Q drückt, kann man die sogar noch so ein bisschen ineinander stacken, wenn man das ein bisschen flacher haben möchte. Und ansonsten kann man die halt, muss man X einmal loslassen auch, kann man die halt sehr gut übereinander packen, um halt entweder einfach normale Steintreppen zu kriegen oder wenn man R gedrückt hält und dann mit dem Mausrad dreht, kann man die ja im großen Winkel drehen und mit Rechtsklick mit der Maus kann man das dann auch ganz filigran wirklich Stück für Stück und wenn man immer so weit nach hinten geht quasi, bis es fast runter von der Treppe fällt, dann hat man auch immer den gleichen Abstand. Das ist ein bisschen ein Gefummel, aber so kann man dann halt immer das Ding ein weiterdrehen und so hat man dann am Ende eine Wendeltreppe zum Beispiel. So kann man krumme Treppen bauen, runde Treppen. Ja? Das ist jetzt natürlich sehr gerade, deswegen zeige ich euch mal eine runde Treppe. Das ist jetzt nur einmal die Erklärung gewesen, wie man das macht. Und dann kann man zum Beispiel solche Treppenhäuser hier bauen. Sowas hier. Ja. Kann immer einmal hochgehen. So sieht das dann später aus, wenn es fertig ist. Man dann hier so eine runden Wendeltreppen. Ihr müsst euch ein Schild ausrüsten und wenn ihr das dann anhabt, dann könnt ihr zum Beispiel, ich nehme jetzt mal das kleinere hier als Beispiel, einfach um es veranschaulichter darzustellen. Und ihr wollt es jetzt irgendwo hin platzieren, ne? Und ihr wisst jetzt aber nicht, wie sieht das aus und passt das, ist das genau da, wo ich das gerne haben möchte. Dann könnt ihr mit Rechtsklick quasi, also am besten geht ihr in die Ego, ne? Da guckt man ja dann und wenn ihr jetzt sagt, ihr habt das Schild in der Hand, das ist ganz, ganz wichtig, dann klickt ihr mit der rechten Maustaste und haltet die, dann könnt ihr hier rumgehen. Und das bleibt, wo es ist. Und ihr könnt genau gucken, ist das da, wo ich das haben möchte oder ist es nicht da, wo ich es haben möchte. Und das geht aber nur, wenn ihr ein Schild in der Hand habt und eben, oder ein Schild ausgerüstet habt, so rum. Es geht nur, wenn ihr ein Schild ausgerüstet habt und wenn ihr die rechte Maustaste gedrückt haltet. Dann könnt ihr halt ganz genau gucken, stackt das genau da, wo ich es haben möchte. Und ich finde, das war ein richtiger Gamechanger, als es ans Klippen ging. So, und dann kannst du halt sagen, ja, das ist richtig, mit der linken Maustaste baust du es dann. Also, ich wollte euch noch einmal kurz das Thema mit der passiven Beleuchtung zeigen. Also, man baut sich so einen kleinen Rahmen, dann nimmt man sich Leuchtblöcke, zum Beispiel hier den gelben, und dann hängt ihr da einen Wandteppich davor. Als Beispiel so, der ist jetzt nicht perfekt platziert, aber darum geht es ja gerade nicht. Und jetzt ziehe ich einmal kurz meinen Leuchtering aus, dass ihr das besser sehen könnt. Und dann seht ihr, dass dieser Raum hier beleuchtet ist, obwohl man keinen Leuchtblock sieht. Und wenn das natürlich zu viel ist, kann man das auch reduzieren und halt weniger Leuchtblock nehmen oder so. Aber so kannst du halt Räume beleuchten, ohne aktive Lichtquellen zu benutzen. Was man auch machen kann, diese neuen Leuchten, die sind total cool. Wenn du die hier hinhängst, dann hast du halt eine andere Farbe zum Beispiel, ne? Du nimmst dir so eine Statue und da klippst du jetzt diese Lampe rein. Und dann leuchtet diese Statue. Das finde ich halt richtig cool. Guck mal. Und was auch immer gut funktioniert, ist, wenn man so einen kleinen Vorbau zum Beispiel hat. Zum Beispiel so. Und dann baut man sich den hier einfach oben rein. So, dann hat man halt, also müsstest du es dann oben zumachen. Dann hast du halt diese passive Beleuchtung, ne? Und dann kannst du dir hier ein schönes Bild reinhängen. Dann hast du so eine Beleuchtung von oben. Das finde ich ist auch noch eine ganz coole Sache, wie man passive Beleuchtung schaffen kann. Als ich das erste Mal in Shrouded gespielt habe, habe ich das halt nicht gecheckt. Dann habe ich halt gedacht,
ich muss alles jetzt so bauen aus diesen einzelnen Blöcken. Ich habe nicht gecheckt, dass ich halt, wenn ich Alt drücke, alles sehe. Das habe ich als neuer Spieler wirklich nicht begriffen. Und dass du da mit dem Mausrad so durchgehst und wenn du halt, keine Ahnung, jetzt die 8 drückst oder so oder die 5, du hast halt hier die Nummern. Warte mal, ich mache das mal hier mit dem Baublock, dann sieht man die Nummern besser. So, und wenn ich dann halt die 1 drücke auf meiner Tastatur oder die 2, dann springe ich halt entsprechend durch die Blöcke. Und jetzt zeige ich euch einfach mal anhand von, wie man so ein rundes Fenster zum Beispiel sehr gut bauen kann. Hier mal Augemitte. Das kann man natürlich beliebig hoch machen. So. Und dann nimmt man hier einfach so eine Fenster und wenn du X drückst, dann rasterst du die ja. Und jetzt kannst du mit Q halt die Höhe verändern. So, ne? Hoch und tief mit dem Mausrad scrollen. So, und bei Fenstern kann ich immer empfehlen, mit X zu arbeiten. Das heißt, wir nehmen diese Fenster. So, und sobald ihr jetzt aber diagonal bauen wollt, also selbst wenn ihr R drückt und dann die rechte Maustaste, wenn ihr mit X arbeitet, die werden nicht richtig schließen. Das heißt, ab jetzt geht die Fummelarbeit los. Dann müsst ihr die so ansetzen. Und ihr könntet jetzt mit Q noch die Höhe anpassen, wie ihr das gerne haben möchtet. Und dann könnt ihr auch, wenn ihr in die Ego geht, das noch ein bisschen besser sehen, wenn ihr es jetzt detailmäßig sehen wollt. Ich finde es schwieriger, weil man dann oben die Oberkante nicht mehr sieht. Und dann stackt ihr das einfach hier rein und achtet halt drauf, dass der Winkel passt zu den Baublöcken. Und dann könnt ihr das hier so setzen. Und das nächste direkt dahinter. Und dann könnt ihr das halt das nächste auch oben drauf setzen. Es ist immer einfacher und ratsam, wenn ihr von oben baut, weil ihr es dann einfach besser sehen könnt. Das ist ein Tipp, den ich euch mitgeben kann. Dann kann man auch sehr gut in die Ego gehen und dann könnt ihr das hier angepasst setzen. Oh, und die vorderen, die könnt ihr halt einfach dann mit X wieder setzen. Ja, so. Und dann habt ihr halt innerhalb von kurzer Zeit wie so ein Erker zum Beispiel, den ihr bauen könnt. Ihr könnt das halt auch kippen, ne? Wenn ihr T drückt, dann könnt ihr das kippen in die Richtung. Dann könnt ihr theoretisch halt auch noch sagen, okay, weiß ich nicht, das Fenster hier oben, dass ich jetzt mit X hier anbaue, alles schön und gut, aber es soll halt irgendwie den Move haben, als wäre es geöffnet. Dann könnt ihr zum Beispiel G gedrückt halten. Ihr seht immer an den Pfeilen, in welche Richtung es sich drehen würde. R für den Radius quasi im Kreis, dann haben wir T, da könnt ihr es wie eine Uhr drehen und wenn ihr G habt, dann könnt ihr es kippen. So, und da könnt ihr halt dann zum Beispiel sagen, okay, ich will jetzt, dass das Fenster aufgekippt ist, ne? So, auf schräg. Oder jetzt in dem Fall würde es halt mehr Sinn machen, das Fenster einmal komplett zu drehen, nach oben zu holen. Das merkt ihr jetzt, geht nicht ganz. Dann gibt es hier den Trick, dass ihr einfach oben euch eine Plattform gegensetzt, dass das Fenster einen Grip hat sozusagen. Dann holt ihr euch das wieder runter. Und am besten macht ihr dann, wenn ihr den Bauhammer öffnet, dann seid ihr wieder, dann ist das wieder resettet. Dann behält das nicht die Position, die ihr verstellt habt. So, und jetzt könnt ihr wieder mit R und Rechtsklick mit der Maus das einfach einmal so umdrehen. Und jetzt steckt das hier oben dran und dann könnt ihr es mit Q ein Stück runterholen, bis es passt. Und wenn ihr das jetzt, bei manchen Fenstern sieht es auch so grundlegend schöner aus, wenn ihr die kombiniert zu einem großen Fenster. Aber wenn ihr jetzt G drückt, könnt ihr halt sagen, okay, das Fenster hier soll geöffnet sein zum Beispiel. Ja, dann gibt es so eine geöffnete Fensteroptik. Warte mal, ist das der einzige Baublock, den ich dabei habe? Ist nicht der Ernst. Aber ist ja nicht schlimm, weil wenn man das in magischen Truhen hat, macht man einfach Rechtsklick. Dann hat man das alles hier im Inventar und dann setzt du ihn wieder. Und dann hast du 65.000 Objekte, so rum. Ja, also die blauen magischen Truhen, wenn du da dein Material reinlegst im Lager, dann kannst du aus der Ferne drauf zugreifen, weil es sind magische Kisten. Das bedeutet, wenn du jetzt zum Beispiel, du möchtest jetzt diesen Block haben, aber dein Lager ist halt hier 8 Millionen Altäre weit weg, dann reißt du einen Block davon quasi raus. Und wichtig ist, jetzt muss ich mich noch mal kurz zur Seite machen,
Und wichtig ist, dass du halt hier oben rechts Steuerung Rechtsklick nutzt, um die magischen Truhen zu verwenden. Also wenn du Ingame Steuerung Rechtsklick drückst im Baumenü, dann kannst du das hier oben an- und ausschalten. Und dann siehst du auch, ändert sich der Bestand. Und wenn du das anhast und du reißt jetzt hier einen Block raus, dann siehst du alles an deinem Material, was du in diesen magischen Kisten hast. Und wenn du jetzt einfach diesen einen Voxel wieder reinsetzt, dann hast du den Baublock in deinem Inventar, obwohl du nicht in deinem Lager warst. Das ist halt super hilfreich, wenn du ein großes Baugebiet hast und nicht jedes Mal von A nach B rennen willst. Das geht aber nur mit Blöcken, nicht mit Objekten. Wenn du beim Terrainmaterial zum Beispiel, wenn du was baust, die 8 nimmst und du dann quasi nur ein Voxel weiter gehst, Fenster, und es mit Rechtsklick wieder abreichst, dann hast du halt eine gerade Wand. Wenn du zum Beispiel ein Gebäude bauen möchtest oder so, da musst du es nicht aus Einzelblöcken bauen. Z ist dein bester Freund beim Bauen, habe ich das schon erwähnt? Z macht alles rückgängig. Und damit kommen wir auch schon zum Ende des heutigen Videos. Ich hoffe, es war was Hilfreiches für dich dabei. Falls du noch mehr Fragen hast, lass es mich gerne in den Kommentaren wissen. Vergiss nicht, ein Abo dazulassen und ich freue mich bis zum nächsten Video.